Ich heiße euch recht herzlich willkommen zu Neu bei Viva. Und ganz bescheiden darf ich sagen, dass wir es mal wieder geschafft haben. Uns neun Spitzenclips zu beschaffen und so richtig Haribo konfektmäßig ist wieder für jeden was dabei. Wir haben Hamburger Hip-Hop von Nico Suave, einen NDW Klassiker mit kultivierten Dancebeats von Chicks on Speed, eine mega sexy Whitney Houston, den neuesten Streich der Bahamen, Save and I Do's Kumpel Edo Tsanki, Michi Beck von Infantas und eine göttliche Neustimme aus Kanada. Aber wir starten mit einem richtigen Wumms auf 12 mit angerocktem Dance von Brooklyn Bounce. Hier ist Born to Bounce. Bis zum nächsten Mal. Untertitelung des ZDF, 2020